Hallöchen und ein schnurzliches Willkommen zurück zu Lost in Random. Oh, look, I'm, I'm not too good with, uh, feelings and stuff, but I just want to say, I've never become best friends with someone faster, and we've saved each other's lives countless times, and, uh, well, thank you, Dicey, for everything. Da haben wir übrigens das Bild, das wir auch schon kennen, ne, mit dem König und den drei Kids, die sich gegenseitig bekriegt haben. Was das sein soll, weiß ich nicht. Da haben wir ein Bild von einem Ritter, glaube ich, und ein Boot. Da haben wir ein Bild von, keine Ahnung, kaputten Boot, das im Wasser liegt oder so. Oh Gott. Ich glaube, wir läuten tatsächlich jetzt gleich das Finale ein. Na toll. Oh, okay. Oje, die Nanny Part 2, nice, geil. Mit ihrer komischen Karre da. Kinderlein, ich brauche auch Kristalle, sonst kann ich nichts machen. Dö, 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 dö. Mäh. Gott. Oh, die über, die überfährt auch ihre eigenen Leute, ist klar. Oder haben die sich gegenseitig gerade umgehauen, weil dem Viech da Leben fehlt. Uff. Achso, ich habe mein volles Blatt. Los. Wir gönnen uns auf jeden Fall erstmal dö, dö, dö. Und dö, dö. Ja, die haut hier vom Viech ja selber um. Mach das, Mädel. Das darfst du sehr gerne tun. Uh, was sehe ich da? Das gönnen wir. Äh, was haben wir noch? Anpinnen, bitte. Das gönnen wir so. Wo ist das andere hier? Nein, die dumme Kuh weist aus. Au. Au. Ach, shit. Geh mal aus dem Weg, Mensch. Oh, lol. Geil. Das wusste ich ja auch nicht, dass man die Bomben einfach kaputt hauen kann. Wie gut. Na? Na? Aua. Jetzt wirf den Würfel endlich, Mann. Einmal direkt dagegen. Ratatatata. Au. Nein, du sollst diese Olle angreifen. Ach, das geht gar nicht, oder was? Ich kann die so gar nicht angreifen. Das ist jetzt natürlich ungünstig. Oh, nee. Jetzt treff dieses blöde Ding. Dankeschön. Ähm, nein. Ich kann die nicht angreifen im Nahkampf. Okay. Das ist jetzt natürlich scheiße. Weil ich... kaum noch Leben habe. Das ist nicht gut. Oh, da ist... Bitte, bitte, macht genug Leben. Äh, genug Punkte. Äh. Äh, nee, warte. Das ging daneben, mein Freund. Ja, hallo? Du sollst auch nicht... nicht drauf prügeln? moralitis, Äh, ja. Du sollst auch nicht drauf sein... Nein. Ne, paragene. Auch vielleicht... Aber deinfunded... Ja, zieh doch mal wieder eine Bombe, meine Liebe. Das kannst du doch so gut. Ja, vorausgesetzt, die Dummkuh trifft natürlich. Jetzt aber. Errungenschaft, Ding Dong. Oh, I suppose it is one's lot in life, when one is a nanny, to suffer doing someone else's hard work while they reap all the benefits. Eventually, everyone leaves you behind, don't they? Soll ich jetzt Mitleid mit dir haben? Du hast Sidmeier gefoltert. Ich werde die Königin aufhalten, du bist besser nicht mehr hier, wenn ich zurückkomme. Sie hat meine Schwester entführt und versucht, mich umzubringen. Mehrmals! Okay, auf geht's. Würfelkrieg-Kanone, das kennen ihr auch schon. Into the Black Bice. Oh, hier wird's gerade wirklich richtig dunkel. Und noch dunkler. Der Fluch von Random. Oh, okay. Ach da. Naja, hast du eine andere Wahl? Noch mehr Kinder. Aber warum? Ach, die sammelt die Kinder, damit sie an Energie rankommt, oder was? Aber wozu? Wofür? Die Roboter, die dark twisting, die Arenas, all of it. It's all powered by those helpless kids' nightmares. Okay. Ja, aber warum? Okay, der Ort braucht Energie, die Energie der Kinder, um zu existieren. Aber was hat dieser Ort für einen Nutzen? Das sind also die drei Köppe da, die mal erwähnt wurden, wahrscheinlich. Warum kriege ich hier noch Geld? Mich würde es doch sehr stark verwundern, wenn hier noch Manydex wäre. Schrei nicht so rum. Du hast mir Macht über randomness gegeben, seit dem wir erst begonnen haben, und wir beide finden es profitabel. Aber ich habe keine Ahnung, und ich kann nicht das große Arbeit falten. Ja, es ist gut, dass die Kamera immer automatisch dahin geht. Also sind praktisch die drei Köppe irgendwie der Ursprung von allem. Der Ursprung der Macht, die die Königin hat, und ähm... Wo bin ich denn jetzt? Jetzt bin ich da oben. Ich hoffe, es kommt noch der große Aha-Moment. Ach, hei. Das war ein ganz schöner Trip, nicht wahr? Du bist falsch abgebogen und warst dann im schwarzen Albtraumwürfel der Königin? Mhm, zum Blau, dann haben wir keine Zeit. Verlierst du, und ich verliere meine Besuchung. Geil. Ja. Bitte was? Ja, sauber, ich bin die Einzige, die die Karten gekauft hat, oder was? Wie hättest du das Geschäft aufgeben können? Du bist das Geschäft. Oh, es ist schmerz, Mann. Du bist der einzige, der immer, die Karten kaufen wollte. Und du hast mich gescheitert. So, es scheint mir zu mir, dass du nur derjenige, der alle anderen auch zu retten. Ich bin in deinem Karten. Just like you've been in mine all this time. Now then, let's get to it, shall we, matey? Ich weiß zwar nicht, wie ich das tun soll, aber, oder wie du das tun möchtest. Aber, ähm, gut. Er will mich unterstützen, so wie ich ihn unterstütze, aber gib mir meine komplette Kohle zurück oder schenke mir einfach die letzten Karten. Wie wär's denn damit? Nein! Nein! Odd, nicht das! Was? Du? Ja! Ich habe mich über die ganze Welt gescheitert, um zu verholtet, um zu verholtet, und zu verholtet, meine姉in. Und das ist das, was ich werde. Kommt, Odd. Wir müssen hier rauskommen. Keine Ahnung, Odd. Hier für Lusheven. Odd ist bereit, wenn sie wählen. Oh. Oh, nein. Nein, ich hab's geahnt. Ich hab's geahnt, dass wir gegen sie kämpfen müssen und nicht gegen die Königin, zumindest vorerst. Oh, Gott. Ich künne mir einfach mal die Sachen, die hier sind. Ja, ich hätte gerne das da. Das würde ich auf jeden Fall anpinnen. Wo ist sie denn? Nee, okay. Hätte es sein können. Hä, wo ist sie denn? Die ist gar nicht hier. Die ist gar nicht mehr da. Wo ist sie denn hin? Okay. Ah. Wäh. Oh, Alter. Wo, schau mal, wo schießt du denn hin? Ja, ich find das toll. Äh. Äh. Du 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 Bist du vergiftet? Was ist mit dir? Ah, auch wenn ich die Kleinen kaputt schlage, kriegt sie auch schadenschein. Nö, listen nicht. Mach keinen Sinn. Oh, das ist gut. Ich weiß nicht, ich setze ihn doch einfach mal dahin. Klatschbumm, Rauch. Klatschbumm. Klatschbumm. Oh, nee. Nein, ich habe nichts, was Schaden macht. Ihr habt nicht mal viel Leben. Äh. Brau ein Schwert oder sowas? Ah. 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 Tut mir leid, meine Liebe. Sorry. Durch dick und dünnen Errungenschaft. Flanfall. Grathe. okay. ồngTeil. was capsized with die Blanc. Eben, jump! No! Okay. Odd, Even I'm so sorry How about everything? No, I'm sorry That mask I became so petty, so afraid And how even I hated myself No, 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 Odd I love you I love you no matter what Even I'm weaker without her Like everything good and strong in me We'll help you, Odd I've got some help Oh no Odd, run!